Dann haben wir einmal ein Helles und ein Cola-Mix. Danke. Ja, bittschön. Dankeschön, sagt mer do, Buffet. Bittschön. Du, sag einmal, kann das sei, dass mir heit Frühlingsanfang haben? Okay, dass du so was weißt. Hast grad im Handy nachgeschaut, gib's zu. Na, nix Handy. Ich hab grad gemeint, weil die Natur so sprießt. Wo wirst jetzt du da herin a Natur sprießen sehen? Ja, schau eam net an. Sag einmal, ich geb dir gleich einen Frühling. Wenn's net du sofort deine Augen jetzt da am Tisch hast, dann is vorbei mit dem Frühling, Mandei. Dann werd's auf den Schlag Winter. Das darfst mir glauben. Ja, mich friert schon. Hä, was machst denn du da? Ich sattel um a Fahrradkurier. Was machst du? Na, Schmarrn. Ich richt's Radl her für den Frühling. Bei dir weiß mer ja nie, was dir alles einfällt. Freilich, weil Fahrradkurier auf dem Land ja so viel Sinn macht, gell? Du, sag einmal, was hast denn du da eigentlich schon wieder für a Hemd an? Das gute neie, oder was? Ah, hättst dann net a altes T-Shirt anziehen können. Mit der schmierigen Ketten versaust du wieder das gute Gewand. Ich pass schon auf. Einen ganzen Schubladen hat er voll alte T-Shirts. Wegschmeißen darf ich ja nix, weil das kann ich ja noch als Arbeitsgewand hernehmen. Ja, ja, das sag ich. Ups. Was heißt denn da, ups? Das gute T-Shirt total versaut. Mein Gott. Ja, ich glaub, es wär gscheiter gewesen, du hättst da Arbeitsgewand angezogen. Du, in meinem Schubladen hätt ich einen Haufen alte T-Shirts noch drin. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.